Läuft. Ich glaube, der Stream ist auch gestartet. Ich muss da noch kurz etwas in die Beschreibung reinballern. Nämlich mein Instagram-Account. Instagram. Green. Bodenstrich. J 420, alles klein geschrieben. So. Jetzt markieren wir das mal alles und kopieren es auch gerade. Und dann machen wir da Video aktualisiert. Gut, jetzt müsste das dann bei euch normal drin stehen. Ihr kommt ja eh nachher rein. Jetzt ist noch keiner da. Und ich muss da kurz bei meinen YouTube-Einstellungen noch allgemein, nein. Nein. Da, Kanaleinstellungen. So, nämlich. Jetzt machen wir da mal einfügen. So. Gut, jetzt ist das nämlich meine Kanalbeschreibung, was immer unter den Videos steht. Tja, okay. Waffenspiel? Ah nein, Quatsch. Lobby verlassen. Ich habe Shipment wählen. Das macht mir gerade Spaß. Ich habe noch etwas vergessen, nämlich da meine Ausrüstung mal abchecken. Ja, können wir mal drauf tun. Haben wir das drauf. Das. Sorry. Ja, und da. Ah, das lassen wir mal. Gut. Ja, aber ganz vergessen, Intro, damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Call of Duty Modern Warfare. Und mit dabei ist noch der Smoker, also leider nicht im Game, aber mit in der Party. Der Smoker ist da, ja, das kannst du ja selber schnell erzählen, was du gerade machst. Ich tue Borderlands, neues DLC im Casino da vom Neujahr. Ganz genau. Und Leute, das werden wir dann auch noch mit ihm zusammen machen. Er hat jetzt das Ganze schon ein bisschen gesehen, er kennt sich dort ein bisschen aus, kann uns dann ein bisschen durchleiten, uns die coolen Sachen zeigen, die er schon entdeckt hat. Yeah. So. Ah, Semtex habe ich immer noch nicht freigeschaltet. Ja. Scheißen. Ui. Und Smoker wieder am Furzen. Ja, Video. Das ist kein Beweis. Ich muss da mal trinken, ich komme langsam da Kopfweh über, weil ich so wenig trinke immer. Boah, gerade nochmal eine Legende. So. Hier jetzt nicht verfügbar. Oh, cool. Yeah. Ja, mit der muss ich ja mal noch spielen. Ja. Okay. Okay, gut, dann würde ich sagen, können wir da mal auf Shipment gehen. Ja. So, ich sollte da vielleicht Fenster wieder zutun. Das könnte jetzt wieder ein bisschen lauter werden, oder? Ja. Geil. Nice. Okay. Ja, tust du mal laden. Very, very good. 1 pound fish. Each pound 5 pound, 1 pound each. Okay, probieren wir das mal aus. Team deathmatch. Ja, so. In dem Fall heißt halbautomatisch Einzelschuss. Okay. Heißt es das auch sonst? Das bin ich mir nicht mehr sicher. Ich glaube, es kann dann auch drei Schuss sein, ja. Oh. Wer killt dieses Hurensohn? Verdammt. Ach, come on. Oh Mann. Ah! Drohne in der Luft. Starke Überflug. Mach weiter. Ja, genau, ich muss ja noch kurz. Nein! Ah, leck doch Eier. Okay, jetzt muss ich es umstellen. Ficke. Ficke, ficke. Ja, ficky fuck, oder? Ficke. Schlag doch an meinem Schnabeli, Schnabeli, Schnabeli. Niederlagen. Mein letzter Kill gewesen, oder was? Hm. Ja, bin ich. Nein. Was spritzen die sich eigentlich immer, Mann? Ist das Heroin? Oh, bin ich wieder Level aufgestiegen. Schön, schön. Oh. Dann. Schauen wir mal da. Was hat denn die da drauf? Ja, würde ich sagen, kann man mal ausprobieren, oder? Hm. Ah, cool. Oh, ficke. Jetzt haben die nur Schrotflinte nicht können rein tun. Egal, egal. Dann schauen wir mal, was die kann, ne? Erobert und verteidigt die Stellung. Erreicht. Okay, das ist nicht so meine. Dachte mir wieder zu geil. Hält die Stellung. Einsatzbereit. Position gesichert. Hm? Au. Echt? Verdammt. Okay, ich weiß, was kommt. Stellung ist sicher. Wir haben die Stellung. Okay. Bereithalten für Wechsel. Stellung verloren. Feind hat die Stellung übernommen. Hat geklappt, schade. Tja, Verprügelte Drohne in der Luft. Stellung verloren. Yes, jetzt hat's geklappt. Geil. Scheiße. Bereit. Stellung verloren. Wir haben die Stellung. Oh, Ficke. Bereithalten für Wechsel. Stellung verloren. Stellung umkämpft. Ficke. Präzisionspunkt. Stellung gesichert. Aua. Gemein. Ins Fressbrett. Feindliche persönliche Radardrohne über uns. The fuck? Alter, what happened? Stellung ist sicher. Bereithalten für Wechsel. Einsatzbereit. Oh. Position gesichert. Ja, was? Position gesichert. Oh. Ja. Einsatzbereit. Aua. Weniger cool. Einsatzbereit. Stellung verloren. Stellung umkämpft. Einsatzbereit. Wir haben die Stellung. Oh. Verdammt. Alter, sorry, dass ich so ruhig bin, gerade immer wieder. Ich muss mich da immer wieder voll konzentrieren. Ich gebe mir Mühe, immer wieder zwischendurch irgendwas zu sagen und nicht nur fluchen. Feindliche persönliche Au. Fies, Alter, fies. Oh, direkt vor mir gespawnt. Oh, war sicher. Oh. Bös, hat er mir gegeben. Stellung ist sicher. Nein. Oh yes, hat noch geklappt, geil. Stellung umkämpft. Position gesichert. Oh, Wechsler. Ich habe das Schildgeschütz ausgeführt. Schildgeschütz einsatzbereit. 10 Sekunden. Nein, come on! Stellung ist sicher. Der Feind hält die Stellung. Feindliche Konterdrohne. Oh, Wir haben die Stellung. Los, auf zum nächsten. Feindliche persönliche Radardrohne über uns. Stellung umkämpft. Hab ich gewusst, du hockst da rein, du Bastard. Feindliche persönliche Radar. Aua. Ficke. Ah, den habe ich nicht gesehen, verdammt. Bereithalten für Wechsel. Ach, come on! Stellung ist sicher. Stellung umkämpft. Letzte Stellung verloren. Scheißen. Aber die kann ich, so. Zeit läuft ab. Jetzt oder nicht. Position. Stellung umkämpft. Der Feind hält die Stellung. Position gesichert. Ich hab dort einfach gerettet und wer habe ich gerettet? Mich selber. Feindliche Vorräte nähern sich. Scheiße. Bereit für Wechselzeit. Ficke. Ach, come on. Okay, die Stellung wird verlegt. Stellung ist sicher. Der Marschflugkörper Feind hält die Stellung. Feindlicher Präzisionsflugzeug. Deckung. Feindlicher Marschflugkörper. Wow. Was war das denn? Aua. Nicht very good. Niederlage, Scheißen. Mission abbrechen. Neu gruppieren. Tja. Kann passieren. Immerhin haben wir ein paar Kills gemacht. Der andere am Rumpisteln. Oh, 36 Kills, 74, 47 Mal. 47 Mal gestorben. Also 74, so schlecht bin ich dann schon nicht. Muss ich da mal ein bisschen schreiben. Shit, Digga. Fick dich. So. Ja, dann Stimmt, jetzt habe ich gar nicht gewechselt. Ne? Stellung identifiziert. Bereich sicher. Alter, ich habe ihm jetzt gerade geschrieben, ich bin am Streamen, ich kann gerade nicht. Was macht der? Lad mich nochmal ein. Verteidigt die Stellung. Wenn sie verlegt wird, Au. Ach komm. Ja was, Alter. Spur. Komm down. Der Feind hält die Stellung. Feindlicher Marschflugkörper. Verdammt. Feindliche Vorräte nähern sich. Position gesichert. Der Feind hat die Stellung. Verlieren am Boden. Strengt euch mehr an. Okay, wieder in die Mitte rein. Ja. Das weiter. Das auch. Du hast die Position gesichert. Nee, voll vergessen. Au. Ja, nein. Ja. Das ist halt schade für euch, ja. Position gesichert. Stellung umkämpft. Stellung verloren. Der Feind hat die Stellung erobert. Oh, camper, camper, how was I supposed to know? Wir wechseln gleich. Oh, Scheiße. Dann so sneaky Welle wegsnacke, sneaky snack. Oh, come on. Sneaky snack. Sneaky snack. Radarsuche wird gestartet. Oh. Räudige Sneaky. Feindliche Vorräte nähern sich. Okay. Waffe wechseln. Dann wieder die. Okay, Fikayu, Fikayu, Fikayu. Probieren wir halt die weiter ein bisschen upzugraden. Au. Au. Oh. Hier geht's. Wir haben die Stellung eingenommen. Geil. Der Feind hält die Stellung. Stellung verloren. Oh nein. Hey, jedes Mal, wenn ich meine Spezialmunition rein tue, Mann. Siehst, mit der anderen Munition wäre der schon down gewesen. Grusige, schwabbeltätige Fettsau. Aha. 10 Sekunden. Macht euch bereit. Der Feind hat die Stellung erobert. Ja, was? Du Hurenkinder Nuttenschwanz. Der Feind hat die Stellung. Gut, das ist es. Das Geschütz online. Wir haben die Stellung. Stellung verloren. Okay, ich treffe nicht mehr. Macht euch bereit. Wir wechseln gleich. Okay. Wir haben die Stellung. Okay, ab zur Stellung. Stellung umkämpft. Feindliche Vorräte nähern sich. Stellung verloren. Stellung umkämpft. Verbündete Konterdrohnen an. Position gesichert. Im Abzug. In Deckung. Wasserschlag. Auftrag gestattet. Der Feind hat die Stellung übernommen. Stellung umkämpft. Die Stellung ist sicher. Keiner getroffen. Macht euch bereit für den nächsten Kampf. Okay, Stellung. Verbündete Drohne ist in der Luft. Einsatzbereit. Wir sind Fernseher will ausschalten. Ja, was? Wie hast du das überlebt, du Hurensohn? Weniger als eine Minute. Wir haben es fast geschafft. Cool. Stellung ist sicher. Im Einsatz. Schildgeschütz. Ja. Fliegen! 30 Sekunden. 30 Sekunden. Bewegung. Nächste Stellung. Der Feind hat die Stellung übernommen. Stellung ist sicher. Verbündete Trucks. Der Feind hält die Stellung. Glaube ich doch nicht. Position sicher. Ja, einer verrutscht wenigstens. Der Feind hat die Hart erkämpft und wohlverdient. Aha. Okay. Ja, easy, easy, 20. Easy. Ist okay, ist okay. Könnte besser sein. Aber jetzt haben wir immerhin mal Semtex. So, gehen wir da raus. Und dann probieren wir doch. Aber machen wir das so. Die da. Mal schauen, wie die so ist. Ja, ups. Tja. Gehen wir wieder Shipment. Weil wegen Lieblingsmap und so, you know. Oh, laat ik doen, laat ik doen, laat ik doen. Okay. Jetzt nicht schlecht. Oh. Diese Japsen immer. Stellung umkämpft. Der Feind hält die Stellung. Au. Position ist sicher. Au. Oh. Fies. Ganz gemein und fies. Au. Fies. Position gesichert. Oh. Nils Holgersson. Position gesichert. Jetzt auf das kommt, keine Ahnung, aber ist halt so. Tot. Los, auf zur nächsten. Position gesichert. Clusterschlag ist bereit zum Start. Aua. Okay. Clusterschlag dort drin. Ja. Oh, bitte, come on. Come on, Clusterschlag. Position gesichert. Ja, lieb. Verloren. Bereithalten für nächsten. Oh. Feindliche Vorrichtung. Feindlicher Präzisionsluftschlag. Hinten. Stellung verloren. Au. Gemein, ich kann jetzt wohl aber anschleichen und von mir wegsnacken. Ah. Okay. Immerhin. In Deckung. Au. Blöd. Wir haben die Stellung eingenommen. Sehe aus wie er, aber tötet er mich Hurensohn. Also der vorher. Nicht der jetzt gerade so. Bereithalten für Wechsel. Kaju. Der Feind hat die Stellung übernommen. Oh, Auf zur nächsten. Kommentiert es. Die Stellung ist sicher. Der Feind hat die Stellung übernommen. Hoppla. Position gesichert. Shit. Wait, August, was geht, was geht? Willkommen, Brudi. Au. Au. Au, Alter! Mann, aufhören jetzt! Feind hält die Stellung. Verbündete Konterboden. Ja, gut. Blöd. Position gesichert. Der Feind Sehr blöd. Auf zur nächsten. Der Feind hält die Stellung. Na, ficka you. Opfer. Opfer, sag ich nicht. Die Stellung ist sicher. Au. Scheiße. Hure Termit, Mann. Stellung verloren. Oh. Böse. Oh. Diese meine Kollege. Ich wurde verwirrt auf der Map, Mann. Sie ist so klein, Alter. Stellung ist sicher. Einsatzbereit. Oh, du Hurensohn. So. Zum Glück bin ich schon tot gewesen. Zum Glück ist das Spiel schon fertig gewesen, bevor ich gestorben bin. Nee. Oh, was ist so schnell? Fuck. Ja, ich sehe schon cool aus, Mann. Die sind drauf. Die sind drauf. Die sind gut. Oh, habe neues Operation. Oh. Jackals. So, zeige mal modifizieren. Ha, aha. So, gut, habe ich mir noch der andere. Easy, easy. Easy, easy. Und Smoker, bei dir, wie läuft's? Ja, gut. Gut. Ja, gut, so Nebenquests machen. Ja, easy, easy. Ja, darfst denn du das? Hallo? Oh, keine Antwort auf meine dämliche Frage, gemein. Ah, da hat er mich aber gefoppt. Hey. Herrschaft. Erobert und handelt die Ziele. Wir nehmen Alpha ein. Charlie wird bei Den habe ich gesehen. Wir haben Charlie Aber ich habe selber gerade voll Alpha gehabt. gehört uns. Wir sind bei Bravo. Wir haben die Landung. Jetzt schon wieder du mit dem schwulen blöden Schild. Mann. Alle Punkte sind bei Charlie unterstützen. Feindliche Drohne über uns. Brauchen Verstärkung bei Bravo. Gemein. Alter. Alter. Ey, ich kann nichts machen. Bei Charlie unterwegs. Bei Bravo. Feind bei Bravo. Los. Wir sind einsatzbereit. Haben Bravo verloren. Ja, das ist ja scheiße. Alter, verpiss dich mal mit dem scheiß Messer. Hab dich, Pisser. Also. Ihr werdet bei Alpha gebraucht. Ich brauche Verstärkung bei Alpha. Wir verlieren B. Bei A unterwegs. Du Pisser. Schildgeschütz einsatzbereit. So eine Schwulette. Oh! Hurensohn. Blöd. Wir nehmen Charlie ein. Oh, du Nuttensohn. Zwei Ziele. Nimm das Ziel ein. Feind übernimmt Bravo. Schildgeschütz einsatzbereit. Stark Verbündete Drohne in der Luft. Start. Nein. Bei Bravo unterwegs. Feind bei Alpha. Los. Feind übernimmt Bravo. Wir haben die Hälfte geschafft. C wird gesichert. Schildgeschütz einsatzbereit. Das sind zwei Ziele Oh. unterstützen. Oh, du Messerwichser. Mili! Feindliche Drohne über uns. Hab dich. Come on. Alter. Charlie wird gesichert. Feindliche Drohne über uns. Wir haben Alpha verloren. Feind bei Bravo. Los. Geschütz einsatzbereit. Opfer. A wird gesichert. Ja, was der Druck noch? Ficke, hab ich gesehen. Das wird bei B gebraucht. Ach, doof. Wir haben den Vorteil. Nein, der bist du nicht. Brauche Verstärkung bei Bravo. Geschütz einsatzbereit. Feindliches Geschütz. Nein. Oh, was? War der Fick, geht er. War der Fick. Ah, Immer an dein Hurensohn, wer ist dran am Telefon? Der Massenkörper gestartet. Du Bastard! Ja, als ob! Einsatzbereit. Wir nehmen Alpha ein. Wir verlieren C. Alle Punkte gehören uns. Feind bei Bravo. Los. Das Team bei C unterstützen. Wir verlieren B. Verbündeter Präzisionsflug. Feind übernimmt A. Schildgeschütz einsatzbereit. Drohne in der Luft. Feind bei Bravo. Los. Ja, fick. Feind bei Alpha. Los. Bei B unterstützen. Immer weiter. Wir schaffen das. Feind übernimmt Bravo. Ja. Verbündeter Marschflugkörper gestartet. Okay. Irgendwie gewonnen. Voll easy. War ihm nicht. Der Hurensohn. Ja, wieder ist Level aufgestiegen, sehr gut. Aha. Aha. Cool. Ja, weißt du was, gehen wir da kurz raus, machen uns neue Klasse. Hm. Ja, warte, zuerst mal schauen, was die jetzt da so hat. Okay. Machen wir uns auch mal so eine behindert nervige Klasse, Alter. Ah, haben wir keine Tage mehr. Ja, werden wir ja zum Abfuck. Hm. Diese gut und ja, passt. Okay. Okay. So, dann da haben wir das da rein. Und Griff machen wir. Ja, haben wir nur den vor. Okidok. Ja. Ah, okay, jetzt habe ich einen Talisman, cool. Nehmen wir mit. Easy, passt. Ah nein, warte. Da noch. Diesen. Obwohl, vielleicht besser das da. Okay. So. Ein Destructor mit One-Hit. Ja, da sehen. Okay. Doch, das ist gut so. Okay, gut, wir können weitermachen. Ich sag, wir können machen weiter. Los, machen. Tu was. Mach was. Sehr gut. Hat gemacht, hat getan. Yeah. Level wird geladen. Nennt sich dort einfach nochmal einen Jason Wechsel. Wie kann er noch? Wie wagt er es, Mann? So, also. Herrschaft. Erobert die Verteidigungsziele. Bravo. Charlie wird gesichert. Jetzt muss ich eventuell Alpha wird gesichert. Da wieder umstellen. Bravo 1. A wird gesichert. Bravo wird gesichert. Au. Oh Mann, ey. Bei Bravo. Wir nehmen Charlie ein. A wird gesichert. Ah, ich bin so scheiße gelaufen. Also nicht ich spiele scheiße, sondern ich bin ein Stück scheiße, so wie ich gerade spiele. Mann. Scheisse. Falscher Knopf. Bravo. Von denen. Nein! Scheiße, er hat das checkt. Bei Bravo unterstützen. Wir verlieren Alpha. Wir haben Bravo verloren. Bei Bravo nicht unterstützen. Wir nehmen Charlie ein. Nein! Ah, ficke. Falscher Knopf gewesen. Wir sind bei Charlie. Geht unter. Bravo. Feindlicher Clusterschlag. Wir werden bei Alpha getroffen. Ficke. Erobert die Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Feind am Gabelstapler. Feindliche Vorräte. Feindliche Verbündete. Bravo wird gesichert. Nein! Ah, scheiße. Daneben geschneidet. Bei A unterstützen. Wir nehmen Bravo ein. Feindlicher Clusterschlag. B wird gesichert. Ey, nein, ich bin so assi. Scheiße. Zwei Ziele. Nimmt das dritte. Bravo. Feind übernimmt Charlie. Wir nehmen Bravo ein. Ich brauche Verstärkung bei Charlie. Ja, fuck. Wir werden bei A Oh, fuck. Wir haben C verloren. Wir haben Bravo eingenommen. Feind bei Bravo. Los. Alpha verloren. Nein. Scheiße. Scheiße. Feindliche Verbündete Granaten. Wir nehmen Alpha ein. Wir haben Alpha eingenommen. Scheiße. Ja, geht ja. Bei Bravo gebraucht. Feindlicher Präzisionsluftschlag. Deckung. Feindliche Torpedonen. Au. Scheiße. Zwei Ziele. Nimmt das dritte ein. Feindlicher Clusterschlag. Deckung. Au. Haben wir das Kommando. Bravo verloren. Bravo Shit. verloren. Bravo wird gesichert. Shit. Feind an dem Frachtcontainer. Verbündeter Flieger auf Station. Nein. Bravo wird gesichert. Feind in Deckung. Charlie wird gesichert. Verstärkung bei Alpha. Knapp gewesen. Bravo wird gesichert. Verbündetes Geschütz online. Scheiße. Wir nehmen Bravo ein. Fuck. Oh, bös gegeben, bös gegeben. Oh shit. Da passiert. Ficke. Charlie wird gesichert. Feindliche Verbündete Granaten. Alpha. B wird Okay. Ja, also, ich finde die Klasse einfach assi. Ich meine, ich reiße jetzt nicht allzu viel Kills, aber es ist gleich assi. Das Team bei A unterstützen. B wird gesichert. Feind an der Mülltonne. Charlie wird gesichert. Einer ist hin. Charlie wird gesichert. Nein. Ah, ficke. B wird gesichert. Au. Gemein. Wir sind bei Bravo. Feind an der Mülltonne. Au. Come on, ey. Wir nehmen Bravo ein. Ja. Han noch erwischt. Cool. C wird gesichert. Ficke. C wird gesichert. Wir sind bei B. Cool. Feind bei Bravo. Los. Wir haben zwei Ziele. Nehmt das dritte ein. Feind übernimmt Bravo. Fick. Den hab ich einfach nicht gesehen, oder wie? Ja. Au. Bei B unterstützen. Fies. Come on. Wir verlieren Alpha. Wir verlieren B. Nein! Ah, ficke. Wir verlieren B. Bei Alpha gebraucht. Wir nehmen Charlie ein. Oh. Weniger, hehe. Bin auffällig, aber das hat sich gelohnt. Nein! Ah, ficke. Ficke. Nein! Na. Ja. Nein, oh, du Wichser. Alpha wird gesichert. Scheiße, haben ums Falsche angerührt, Mann. Alpha wird gesichert. Au. Oh, fick. Ach, come on. Reißt euch zusammen! Ja. Zwei. Wir haben den Verbündeter Brett. Ist ja gerade aufgegangen, der Posten. Hinter mir. Charlie wird gesichert. Ah, was? Und der andere macht keinen von beiden weg, der dort war. So ein Pfosten. Das Team bei Alpha unterstützt. Niederlage. Es reicht. Rückzug. Wir kommen Ihr Hurenkinder könnt einfach nicht zocken. Easy. Gut, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Das wäre es wieder gewesen. Entschuldigung. So, jetzt nochmal. Das wäre es wieder gewesen. Jetzt ist es gegangen. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!